Kapitel 2. Let's go. Jetzt geht's los. Okay. Ab jetzt kein Gehate mehr. Voller Fokus auf Gameplay und Story. Ein paar Jahre später. Crazy. So viel Zeit vergangen. Spot of black water in that whole mess. Nein, ich darf mich frei bewegen. Nein, darf ich nicht. Jose? Ich glaub's ja nicht. Ich darf mich frei bewegen. Guck mal, ey, es ist unglaublich. Und dann labert mich der Nächste voll.